Also minni mentale Gsùndheit isch minni eige Verantwortig. Man merkt wie bei jedem an, wenn es einem nicht so gut geht und so. Und ich finde, das muss schon stimmen. Findest du, mentale Gesundheit, also auch deine, sollte Sache vom Arbeitgeber sein? Nei. Ja, auch, ja. Wieso? Ja, weil man viel Zeit am Arbeitsplatz verbringt. Ich finde, halt, die Arbeit kann sehr wohl halt auch eine starke Belastung für die mentale Gesundheit darstellen. Stress beim Arbeiten kann zu Burnouts führen und kostet die Schweizer Wirtschaft pro Jahr 6,5 Milliarden Franken. Der Tagi berichtet, dass immer mehr Unternehmen die mentale Gesundheit von ihren Mitarbeitenden unterstützen. Weil Stress beim Arbeiten kann ja zu Burnouts führen. Und das. Decke mich du. Okay, nochmal. Sorry. Okay. Gibt es bei euch im Betrieb so Angebote? Boah, gute Frage. Das weiß ich gar nicht. Ich glaube es nicht spezifisch. Mir ist ehrlich gesagt nicht bekannt, wo ich mich jetzt melden Und könnte. wie sinnvoll findest du so Angebote? Finde ich gut. Also echt auch eben für Leute, die sich eben nicht öffnen können. Ich finde vor allem, auch, man hört immer wie mehr Jugendliche, die ein bisschen Probleme haben, wenn sie mit Arbeitsstress oder Privatproblemen, Geldproblemen. Wenn es einem nicht gut geht, das habe ich auch selber so wie gelernt, dann ist es halt recht schwierig, so den Erwartungen vom Arbeitgeber und so gerecht zu werden. Eins, zwei, drei. Gib ein Herz für Bern. Yeah! Würdest du es selber auch in Anspruch nehmen? Ich denke ja, wenn ich es bräuchte, sicher. Weil es ist eine Entlastung, wenn man mal mit jemandem über das reden kann. Wenn es mal so weit kommt, wo ich denke, ja, ich brauche jemanden, der zum Zuhören oder so, dann würde ich mich schon melden, ja. Wenn ich mal in dieser Situation wäre, würde ich es nutzen, ja. Wie oft redet ihr eigentlich in eurem Arbeitsumfeld darüber, wenn dir etwas mal einfach zu viel wird? Manchmal ist es vielleicht eher, dass man selber nicht traut, weil man das Gefühl hat, ja, nein, es ist ja eigentlich nicht so schlimm, ja. Also ich persönlich bin jetzt ein bisschen ruhiger, was das angeht. Also eigentlich rede ich fast nie darüber. Es wird mehr gelästert, wenn man so.